Podcast-Statistiken sind eine schwierige Sache. Aber tendenziell hören mehr Frauen als Männer Meditationsszene in der Schweiz. Darum hat es mich sehr gefreut, als ich gesehen habe, dass Sabine Hayo-Kalf sich intensiv mit Meditation für Frauen, aber mehr noch auch der feministischen Seite des Buddhismus beschäftigt. Wir haben darum nicht über jedes Detail aus ihrem Leben geredet, sondern zum Beispiel, wie es für sie war, wo sie, die aus der Frauenbefreiungsbewegung gekommen ist, auf traditionelle tibetische Lamas getroffen ist. Und darüber, ob Frauen anders meditieren als Männer und wie wichtig es ist, weibliche Vorbilder zu haben. Wir haben darüber geredet, wie sich Sabine ihre Praxis verändert hat, wo sie Mutter geworden ist. Und ich bin überzeugt, dass du da auch etwas mitnehmen kannst, wenn du kein Kind hast. Sabine praktiziert mit der Tara, einer weiblichen, transzendenten Buddha-Gestalt. Auch wenn wir da aus Zeitgründen nicht sehr tief gegangen sind, ist es doch ein spannender Einblick, der das Interesse weckt, mehr zu erfahren. Die grüne Tara und ihr aktives Wirken in der Welt hat auch einen Bezug zu der Klimakrise, wo der Sabine ein wichtiges Anliegen ist und am Schluss noch kurz angeschnitten wird. Ein Gespräch zur femininen und feministischen Seite des Buddhismus, wo sicher nicht nur für Frauen interessant ist. Willkommen bei Meditationsszene Schweiz. Ich bin Lukas Wittmer. Heute rede ich mit Sabine Hayo-Kalf. Sabine ist 1952 in Bern geboren. Sie hat Matura gemacht und dann die F&F Kunstschule in Zürich besucht. Anschliessend war sie einige Jahre als Künstlerin tätig. In den 70er Jahren hat sie sich in der Frauenbefreiungsbewegung engagiert und sie war Gründerin von der Bergkommune Doro im Tessin. Sie hat dann in Deutschland die Ausbildung zur Kunsttherapeutin gemacht und 20 Jahre das Malatelier für Soul Painting geleitet. Sie hat 1981 studiert und praktiziert sie die buddhistische Lehre, besonders im tibetischen Mahayana, aber auch im Vajrayana, Theravada und Zen. Auch mit säkularer Achtsamkeit kennt sie sich aus. 1985 ist sie der Silvia Wetzel begegnet. Bei ihr hat sie später, von 1999 bis 2008, die Ausbildung zur buddhistischen Lehrerin gemacht und auch die Lehrautorisation bekommen. Seit 2000 unterrichtet Sabine Entspannung, Meditation und buddhistische Philosophie. Sie ist langjährige Leiterin vom Buddhistischen Zentrum Zolliken bei Zürich, Lehrerin von Tara Libre und Stiftungsrätin im Felsentor. Sie ist mit dem Martin Kalf verheiratet, hat einen erwachsenen Sohn und wohnt in Zolliken. Sabine, vielen Dank, dass ich zu dir komme für das Gespräch. Ja, danke dir, dass du mich da ausgewählt hast. Es ist auch für mich ein bisschen etwas Neues, oder? Das ist jetzt eigentlich das erste Mal auf diese Art, dass ich das, ist auch ein bisschen etwas Neues. Ich bin ein bisschen aufgeregt, ja. Ja, in deiner Biografie steht, dass du in der Frauenbefreiungsbewegung warst. Heute sind, wenn ich recht informiert bin, etwa die Hälfte von deinen Kursen ausschliesslich für Frauen. Die Linie, wo du drin aktiv bist, Tara Libre, dreht sich stark um die Figur von der Tara, weibliche Buddha-Figur. Ich würde heute gerne mit dir so ein bisschen die weibliche, feminine, aber auch feministische Seite vom Buddhismus ergründen. Aber zuerst nimmt es mich Wunder, wie bist eigentlich du zum Buddhismus oder zu der Meditation gekommen? Ja, das ist sicher schon lange ein Bedürfnis gewesen, oder? Ich habe sicher eine spirituelle Ader schon lange von klein an gehabt und auch von der Mutter her, die gut christlich unterwegs war. Und es ist auch in den 70er Jahren ja sehr stark, einfach, man war auf der Suche gewesen, oder, nach Bewusstseinserweiterung. Wir haben alles Mögliche ausprobiert, inklusive LSD ist ganz wichtig gewesen. Wir haben wirklich gedacht, und es hat auch etwas bewirkt, dass man andere Sicht auf die Welt hat. Das ist, im Zug von dem ist man auf Indien gereist, viele, oder? Es sind indische Gurus gekommen. Es ist auch in der Zeit gelegen und ich habe einfach auch mal tibetische Lama kennengelernt. Eigentlich durch den Ole Nidal, das erwähne ich eigentlich selten, weil er heute ein bisschen umstritten ist. Aber dann, was ist das gewesen, 1981, hat er uns besucht. Ich habe mit der Lama, was heute Lama Irene ist meine Freundin gewesen. Wir haben zusammen gewohnt, wir haben ein Buch gelesen. Der Ole war einer der ersten, der eigentlich auf Nepal ist und der Karmapa getroffen hat das Buch geschrieben. Und er war Drogendealer und Rocker und ein verrückter Macho-Typ. Und das Buch haben wir gelesen, Irene und ich, und dann hat sie ihm geschrieben.
Und er hat sie dann eingeladen, als ihr 40. Geburtstag, da ist sie gegangen und ist dann gar nicht mehr rumgekommen für ein paar Wochen. Und dann hat es noch kein Handy gegeben, man hat nicht gewusst, was los ist. Und dann ist sie dann rumgekommen mit ihm und ihrer ganzen Entourage so. Und das war quasi mein Anfang gewesen. Ich habe einfach, wir haben da unsere Freunde zusammengetrommelt, er hat sofort bei uns in der Wohnung so geredet und über die buddhistische Lehre, das hat mich wirklich sehr beeindruckt, auch wie er das pragmatisch glaubt und dass er ist so ein Rockertyp, oder? Und dass da so sich interessiert für spirituelle Sachen. Das hat mich sehr beeindruckt, was er erzählt hat. Und durch ihn bin ich nachher in Kontakt gekommen mit dem Tengar Rinpoche, das ist ein tibetischer Lama, der schon im Westen gekommen ist, und der mit der tibetischen Gemeinschaft hier in der Schweiz, oder? Das hat ja hier vor Ort hat man die eigentlich gehabt. Die habe ich aber dann erst nachher kennengelernt, oder? Das Tibet reingekommen und hat den Dalai Lama besucht. Und dann, aber Tengar Rinpoche hat meine Wohnung in Bern, das ist eine kleine Altstadtwohnung gehabt, der gerechtere 9 Einzimmerwohnung, die ist das erste Zentrum geworden. Es ist alles so pionierhaft gewesen, oder? Ich weiss, also das ist so der Anfang gewesen. Und für mich ist, oder ich habe alles Mögliche vorher ausprobiert, auch Indianer ist sehr wichtig gewesen für mich, Rebirthing und so weiter, Selbsterfahrungsgruppen, aber da bin ich einfach geblieben bei der buddhistischen Linie. Was hat es gehabt, Meditation, wo bei den anderen nicht gefunden hast? Sicher die Ernsthaftigkeit der Lamas. Also, dass sie auch eine ganze Tradition haben mitgebracht und Antworten auf Fragen, die unsere Pfarrer einfach nicht mehr haben können sagen, dass sie ein Weg, eine Übung, eine Methode, wirklich ein Übungsweg. Also, dass sie sich da, also Meditationspraktiken uns können lernen, die man einfach sonst nie lernen können, die wirklich etwas gebracht haben, oder? Also Selbsterfahrung, Selbsteinsicht und ja, wir haben sicher dann noch wahnsinnige Vorstellungen gehabt, Vorleuchtung und so weiter, wo dann ein bisschen dampft ist worden, oder dass es einfach länger geht, als man so gemeint hat. Aber wichtig ist sicher auch gewesen, dass sie mit ihrem schrecklichen Schicksal, das sind ja Flüchtlinge gewesen, würde man heute sagen, hoch traumatisiert. Sie haben ja wirklich alles verloren und auf der Flucht viele gesehen sterben und so weiter. Dass sie glauben, dass sie das Vertrauen nicht verloren haben. Das ist eigentlich das gewesen, was sie wirklich bewahrt hat und gehabt hat. Und das hat mich auch sehr beeindruckt, dass sie das nicht nur erzählen irgendwie wie ein Professor, der über sein Gebiet redet, sondern dass sie das wirklich verkörpern und dass sie das auch anwenden, dass ihnen das wirklich ernst ist. Das hat sicher sehr viel, das hat mich sehr beeindruckt und das ist halt nicht so ein Eintagesflug gewesen. Sie hat natürlich auch einiges gemacht, dass wir zusammenpassen, dass wir da angedockt haben, oder? Sie sind eigentlich auch gute Verkäufer. Also in dem Sinn haben sie eine Struktur mitgebracht und auch gewusst, wie man jetzt so eine Gruppe aufbauen kann. Die Lama Irin hat erzählt, dass in dieser Karma-Kagyu-Linie ja die persönliche Begegnung und die persönliche Übertragung wahnsinnig wichtig ist. Heute bist du aber eher in der Gelugpa-Linie, die ja sehr, auch man könnte sagen, gelehrte Linie ist, viel auch ein bisschen intellektuell auf eine Art, oder? Ja. Und Meditation hat ein bisschen einen anderen Stellenwert. Wie hat sich dann dein Weg entwickelt? Ja, so anders ist es übrigens gar nicht, oder? Aber es ist auch nicht so, dass ich nur Gelugpa praktiziere, oder? Ich habe meine Kagyu Praktiken, die ich gelernt habe. Also, und ich gehe heute noch zu Lehrer Onengma, zum Beispiel Dzogchen Rinpoche. Und es gibt auch viele von den grossen Lamas, die verschiedene Linienübertragungen haben. Also es ist nicht, und für mich ist das auch noch wichtig, dass das nicht sektierisch wird. Also nur bei den Kagyus hat es aber Schwierigkeiten gegeben mit dem neuen Karmapa, dann jetzt plötzlich geheissen, die sind nicht
Es hat eine Spaltung gegeben, die sehr schwierig war. Ja, es gibt immer noch zwei, die relativ gut koexistieren, aber es hat dann eine Spaltung gegeben, wo ich nicht das Gefühl hatte, dass ich da mitmachen will. Das hat mich auch nicht sehr buddhistisch gedunkt, sondern einfach Machtpolitik. Also eigentlich durch den Martin habe ich Gelugpa kennengelernt. Der Martin Kalf, der ist ein gelehrter Buddhist, der hat das auch studiert und er ist wir sind da 3 Frauen in Bern und haben ihn quasi engagiert als Tibetisch-Lehrer, oder, für Tibetisch zu lehren. So habe ich ihn eigentlich auch kennengelernt, oder. Und durch ihn, er ist schon für mich sehr wichtig gewesen. Vielleicht stimmt das noch ein bisschen mit Kagyu Gelugpa. Bei der Kagyu haben wir vor allem gelernt, Gottheitenpraxis oder das Nöntro machen, also Niederwerfungen, einfach Praxis machen, das ist schon sehr wichtig. Und durch den Martin aber auch, durch seinen westlichen Zugang, habe ich einfach viel mehr über das Lehrgebäude verstanden und auch wie das eingeordnet ist. Also auch einen westlicheren historischen Blick aufs Ganze. Und zum Teil, und das ist für mich sehr hilfreich gewesen. Und nachher auch der Lama, der hier gelehrt hat. Ich bin dann auch von Bern daher gezügelt, 1984, also 3 Jahre später, als ich den Buddhismus so kennengelernt habe. Und, aber das ist auch hier noch wichtig gewesen, und das ist für mich sehr wichtig gewesen. Der Martin und seine Mutter hat das Zentrum da gegründet, Dora Kalf, Sandspieltherapeutin. Was wichtig ist, dass sie hier aber genau das nicht wollen, den Buddhismus so aufteilen, Kagyu-Nyingma oder Tibetisch oder Theravada und so, sondern mehr Buddhismus an sich, oder? Was ist eigentlich die Kernlehre, die alle haben? Im Sinne von One Dharma, wie es der Joseph Goldstein mal in einem Buch geschrieben hat. Ja, wo im Westen sowieso mehr noch Bewegung auch heute geworden ist, oder noch mal mehr, oder? Und das ist hier einfach das Besondere gewesen. Das Zentrum hat nie an einem bestimmten Lama gehört, oder? Das ist eigentlich immer quasi der akademische die Vision gewesen, dass da verschiedene Richtungen man kann lernen und kennenlernen, auch Lehrer aus verschiedenen Traditionen. Da hat es auch Zen-Lehrer gehabt und Theravada-Lehrer und Alan Wallace zum Beispiel auch und einfach John Halifax, der vom Zen kommt. Der Baker Roshi und so weiter. Also das sind sehr viele. Es ist einfach eines von der ersten hier. Der kleine Ort ist ja nicht gross, aber das ist hier. Das sind eigentlich ganz viele, die in die Schweiz gekommen sind. Jack Cornfield war ein Hausfreund gewesen. Da ist er jedes Mal da gekommen mit Frau und Kind. Er hat einen Vortrag gegeben, oder? Zültere Malione nachher später auch. Also hast du eigentlich so den Einblick in die verschiedenen Traditionen, die auf deiner Website steht, eben nicht nur Mahayana, sondern auch Theravada und Zen. Das hast du alles eigentlich in dem Umfeld können machen? Es interessiert alles. Ich konnte nicht nur bei einer tibetischen Schule bleiben, oder? Das hat mich schon zu eng gedunkt. Und auch ein bisschen, in dem Sinne das Tibetische ein bisschen, ja, das kulturell zu fest prägt, wo ich nicht mit allem kann einfach gut dahinter stehen, oder? Wo zum Teil, das sind auch Machtstrukturen in Tibet, wo man hier gar nicht mehr so leben kann, oder? Oder Brüche auch, wo man jetzt nicht unbedingt buddhistisch nennen oder da reingeflossen sind. Ja. Du hast dann, glaube ich, schon in den 80er Jahren Silvia Wetzel getroffen, auch eine bekannte deutsche Lehrerin. Ja. Und ich glaube, sie ist eine wichtige Lehrerin geworden für dich, oder? Ja, das ist eine sehr wichtige Lehrerin geworden, wo aber sie ist sehr stark, hat sie aber nach der Frauenfrage, die Frauenfrage stellt, oder die Lehrer, die gekommen sind, in jeder Tradition sind Männer gewesen, oder ist jetzt das Zen, Theravada oder Tibetisch, da hat es eigentlich praktisch keine Frau gehabt als Höhere als Lehrerin. Höchstens Nonnen, die den Lamas dient haben, oder der Zen Roshi ist, oder?
Und das ist eigentlich wie im Westen, oder? Die katholische Kirche, ein bisschen, oder? Also, die Frauen den Tee kochen und schauen für die Gemeinde, oder? Dass Beziehungen gut sind, aber haben eigentlich keine Macht und keine Stellung und lehren vor allem nicht, oder? Und wie war das für dich, wo du aus der Frauenbefreiungsbewegung aus den 70er in das hineingekommen bist? Interessant ist aber, dass die Lamas nicht in dem Sinn, also die Lamas oder auch die Mönche sind aber eigentlich nicht Machos in unserem Sinn, oder? Man hätte echt nicht können sagen, es ist jetzt einfach patriarchal, oder? Sie sind sehr gefühlvoll, sie sind sehr gewaltfrei und sensitiv, und sie haben uns Frauen auch nie, also ich habe nie Diskriminierung erlebt von der Lama, dass sie gesagt haben, ich darf da nicht dabei sein, oder? Oder das ist nur, ich kann nicht weiterkommen, weil ich eine Frau bin, oder so. Also ich habe das nicht erlebt. Ich habe im Gegenteil eigentlich gerade von der Lamas, das Mannenbild ist mir da begegnet, das ich so gar nicht kennt habe. Von Mächtigen in unserer Kultur, oder? Mhm. Die sich sehr auch zurücknehmen können, die sehr gut zuhören und so. Und. Aber im Schweigen eigentlich eben meditieren können, oder? Wo die Werte im Innen wichtig ist, oder? Von dort her ist es ist eigentlich nicht, weil sie mich irgendwie diskriminierend behandelt haben, aber es ist mehr gewesen, was sind denn die Frauenvorbilder, oder? Mhm. Und natürlich auch schon von Frauenbewegung her in Europa oder in der Schweiz bin ich ja sensibilisiert gewesen. Man hat ja schon als Kind eigentlich fast keine Bücher gehabt, wo das Mädchen die Hauptperson war. Ich bin noch Kind vor der Pippi Langstrumpf, oder da gibt's vielleicht das Heidi gegeben. Sonst hat man sich immer als Mädchen müssen identifizieren mit einem Bub und auch mit dem Mann. Auch in der Philosophie, schon im Gymi, hat mich das schon gestört, dass ich mich männlich identifizieren muss, um der Philosophie zu folgen, oder? Es ist die männliche Perspektive, vor allem wenn der über die Frauen geredet wird, oder wenn Killen über die Frauen geredet hat und so weiter, oder wenn Professoren wollen sagen, dass sie eigentlich wissen, wie die Psyche von der Frau funktioniert. Das ist ja dann normal gewesen, dass Mediziner über die Frauen geredet haben, was eigentlich eine Frau ist, oder? Mhm. Das Modell ist ja immer eigentlich der Mann, der Typ, oder? Das Modell. Und die Frau ist so immer ein bisschen die Abart, oder? Also das, was ein bisschen anders ist. Mhm. Und das haben wir, ich glaube, ist ein wichtiger Punkt, die Frauenbefreiungsbewegung, dass man die Frau sich als Subjekt erkennt und nicht als Objekt, durch den Blick vom Mann. Und das habe ich auch durch Silvia noch sehr stark gelernt, dass sie ist da sehr stark, aber hat sie das auch thematisiert im Buddhismus. Für mich ist es zuerst mal gewesen, jetzt habe ich ein Feld gefunden, Geist ist neutral, ohne Geschlecht, oder? Jetzt muss man das kann man das auf der Seite lassen, und dann durch sie habe ich nochmal neu gemerkt, dass das hier aber auch ein Thema ist. Dass auch die buddhistische Lehre Beispiele sind halt meistens Männer. Es ist die männliche Psyche und Bedürfnisse in Filmen. Und dann ist sicher auch wichtig gewesen, dass wir gemerkt haben, dass in Asien einfach die Nonnen und die Frauen wirklich diskriminiert sind, oder? Also, dass sie gar nicht voll studieren können, zum Beispiel, dass sie nicht lernen können, dass die Nonnen mehr Gelübde haben als Männer, und das eins ist, sie dürfen die Mönche nicht lehren, also sie dürfen nicht Lehrerin werden von Männern und so weiter. Das ist dann auch in der Begegnung mit asiatischen Nonnen und Frauen, dass wir gemerkt haben, das ist dort noch schlimmer als uns. Wir sind da weiter in der Gesellschaft, oder? Das ist Gleichberechtigung gibt's dort nicht, oder? In gewissen Ländern gibt es nicht einmal Nonnen, also sogar die Ordination noch nicht zugelassen, oder? Es gibt schon Nonnen, aber sie ist nicht volle Ordination. Also subaltern gibt es. Also in Thailand habe ich das nachher durch eine Nonne, also durch eine Bewegung eigentlich auch erfahren. Wir sind ja eingeladen worden, Silvia und ich auch. Das ist eine Bewegung von Nonnen in Thailand, die das aber aufgegriffen haben, oder?
Und dass ich dort erst erfahren habe, dass es sogar ein Gesetz gibt, dass Nonnen nicht dürfen voll ordiniert werden. Ein Gesetz vom Staat? Vom Staat, ja. 1926. Ich bin allerdings jetzt nicht im neuesten Stand. Ich weiss nicht, ob es immer noch gilt. Das ist sicher an der Änderung. Oder auch von den Mönchen selber her, wo viele jüngere Mönche, das, auch gerade westliche, die sich eigentlich sehr einsetzen, dass sich das ändert. Mhm. Und auch in der Gesellschaft gibt es Änderungen. Also es ist im Fluss, aber da haben sicher die westlichen Frauen auch etwas dazu beigetragen, dass da eine Änderung ist. Also das ist dann einfach, und nachher natürlich auch die Missbrauchsfälle, die man dort anfangen zu hören, oder? Dass die Roshis und teilweise so Lamas halt mit ihren Schülerinnen ins Bett gehen und das nicht unbedingt verklären als vielleicht, die kommen dann weiter oder irgendwie verklären, aber es ist eigentlich Missbrauch, oder? Ist das eher ein Phänomen im Westen oder gibt es das in Asien genauso? Nein, das ist in Asien schon Brauch gewesen, ja. Aber einfach, ja, es ist wahrscheinlich ähnlich wie katholische Kirche, es ist quasi man hat es gesellschaftlich noch nicht als Vergehen erkannt, sondern der Lama ist halt sehr hoch, oder der Guru erleuchtet, was er macht, ist sowieso gut. Also es tut diesen Frauen gut, oder? Es ist eine ganz andere Sichtweise, oder? Und das ist sicher etwas, wo uns so hellhörig gemacht. Und durch Silvia habe ich ja dann vor allem und das ist sicher etwas, was wir nicht weiterpflegen, oder? Die Struktur. Oder dass man die Lehre so hoch aufsetzt. Mhm. Das ist etwas, was ich auch nicht weiterpflegen wollte. Ist im Tibetischen sowieso noch recht verbreitet, sage ich auch. Also viel Pomp und Trön und... Ja, es ist einfach noch eine mittelalterliche Gesellschaft gewesen, feudal, oder? Ja. Es ist Hand in Hand gegangen mit der Gesellschaft, oder? Die war schon sehr hierarchisch gewesen. Und überhaupt asiatisch, der älteste Bruder hat am meisten zu sagen, oder? Der Vater und die anderen müssen da folgen. Es ist noch ähnlicher gewesen, wie das bei uns vor 100, 200 Jahren auch war, oder? Aber es ist für uns klar gewesen, dass, wenn wir nicht weiter pflegen, das ist klar, dass für sie das noch normal ist, aber wir müssen es ja nicht so weitermachen, oder? Und dann hat Silvia Wetzel ihre eigene Linie gegründet, Tara Libre. Da das hat sie natürlich dann noch nicht als Linie gesehen. Sie hat einfach angefangen. Sie ist ja auch sehr im feministischen Umfeld gewesen, in Berlin einfach ihren Freundinnen so Kurs zu geben, oder? Mhm. Und es ist schon sehr wichtig gewesen, dass es aber Frauen sind, nur Frauen. Das ist dann schon ein grosser Unterschied gewesen, dass nur Frauen sind. Und das ist vor 30, 40 Jahren einfach auch noch anders gewesen. Da haben jüngere Männer eigentlich eine Lehrerin noch nicht richtig akzeptieren. Das ist noch nicht so Brauch gewesen, dass sie schon Chefinnen hatten im Alltag. Das ist heute anders. Aber dann, wenn Männer dabei waren, haben sie irgendwie probiert, einem zu verführen oder zu bekämpfen, rauszufordern, zu provozieren, oder? Es ist immer irgendetwas gewesen, oder? Und die Frauen haben da irgendwie, wenn die Männer dabei sind, fangen sich Frauen anders verhalten. Entweder bemuttern sie die Männer, die da sind, oder sie kämpfen gegen sie, aber es fällt irgendwie auf. Es ist irgendwie eine Aufregung da, oder? Und das ist nachher einfach einem aufgefallen, wie das anders ist, wenn wir einfach nur Frauen sind, dass man sich auf die geistigen, also einfach auf den Inhalt konzentrieren, oder? Dass man entspannter ist. Das ist sicher vor 30, 40 Jahren noch viel wichtiger gewesen. Heute ist es anders geworden. Zum Glück. Also es hat sich sehr viel geändert. Ich würde jetzt gleich noch gerne nachfragen. Wenn ich so die Kurse oder Retreat, die ich gemacht habe, ja, die sind primär so, eher so in der Theravada-Linie, also so Beatenberg und so, ja, nicht tibetisch. Und die sind ja im Schwiegen. Ja, das ist also im dort Schwiegen. hat man ja sowieso nicht gross zusammen. Darum, ich weiss nicht, ob es dort so eine andere Dynamik wäre, wenn es dort keine Frauen hat. Ist dann die Kursform bei euch anders gewesen, dass du sagst, es hat so eine andere Dynamik eingenommen? Oder meditieren die Frauen wirklich anders? Das ist bei der Theravada sicher auch gesehen. Dort ist das auch das Thema. Und beim Zen vor allem auch. Es ist einfach,
Es ist schon wahr, durch Schweigen ist das Thema ein bisschen gedämpfter, aber ich weiss nicht, es hat auch im Schweigen kannst du erotisierte Stimmungen können da aufkommen, oder dass man sich verliebt, dass man im Schweigen eine ganze Liebesgeschichte erlebt, innerlich, oder? Also das gibt's natürlich auch, aber es ist sicher dämpfter, als wenn man jetzt reden und sich irgendwie umarmen oder so. Das ist schon ein bisschen anders. Bei den Tibetern ist eigentlich das im Schweigen praktisch nicht. Und das stille Sitzen, wo jetzt gerade bei den Theravadas gepflegt wird, im Zen, das habe ich erst bei den Theravadas richtig oder bei Silvia auch kennengelernt. Bei den Tibetern ist mehr Teachings, oder man liest, man rezitiert die ganze Meditation. Es ist laut, oder? Und man redet in den Posen, oder? Das ist schon eine andere Atmosphäre, ist auf jeden Fall, ja. Und eben die hohen Töne, da kommen die, aber auch bei den Theravada ist das zum Teil ja schrecklich gewesen, dass sie dann nicht wollen auf gleicher Höhe sitzen wie Frauen. Mhm. Das hat also Sachen gehabt, da haben wir es enorm so. Also, ja, zu deiner Frage zurückkommen. Es ist sicher so ein Bedürfnis gewesen. Also am Anfang habe ich das, ist für mich schon wie eine Offenbarung gewesen. Ein weibliches Vorbild, also auch in der Silvia Wetzel, wo eigentlich zeigt, man kann das hier im Westen leben als Frau. Ich muss nicht irgendwie asiatisch oder Nonne werden, um das wirklich praktizieren. Es ist viel mehr angekommen bei mir, oder? Das ist schon durch sie sehr, bin ich sehr gestärkt worden, so Selbstbewusstsein, einfach auch, dass ich da weiterkommen kann. Mhm. Und dass meine Erfahrungen nicht einfach falsch sind, auch wenn sie anders sind, als jetzt im Buch steht oder als es gelehrt wird. Dass es wichtig ist, dass man von sich ausgeht, von den eigenen Erfahrungen. Oder? Und das ist mir auch da immer wichtig gewesen, es muss einfach, ich muss dahinter stehen. Ich kann nicht irgendetwas vertreten, wo ich nicht dahinter stehen kann oder nicht erfahren habe. Von dort her habe ich da vieles, lehre ich gar nicht, weil ich es entweder nicht hilfreich habe gefunden oder einfach nicht praktizieren. Oder? Mhm. Das, was du jetzt erwähnt hast, das sind ja, man kann fast sagen, das sind so ein bisschen strukturelle Sachen, oder? Also eben, man kann dann Frauen und Männer trennen, damit irgendwie mehr Offenheit entsteht, damit gewisse Ablenkungen nicht entstehen, damit man vielleicht sich freier und ungehinderter kann äußern. Wenn man jetzt noch mehr auf die Meditation an sich zurückgeht, meditieren dann Frauen auch anders als Männer? Ja, die Übung ist die gleiche, oder? Und Männer, Frauen, man kann sie ja nicht einfach trennen, oder? Es gibt einfach Tendenzen, oder? Es gibt auch Frauen, die ähnlicher sind am Klischee Mann und Männer, die ähnlicher sind wie Frauen. Also es gibt da, ich will jetzt das nicht absolut gesagt haben. Und doch, es gibt, also die Übungen sind schon die gleichen. Aber was zum Beispiel sicher ein bisschen anders ist der Ton. Also es ist weniger in dem Sinn streng. Wenn Lehrerinnen sind in der Regel weniger hoch oben, weniger abgesetzt und weniger Direktiv. hart, oder? Ja. Also auch weniger verständnisvoller, sagen wir es vielleicht auch. Und das ist etwas, oder wo auch mehr, ja, also so kann man es vielleicht sagen, dass es, und auch das Gefälle weniger gross war am Anfang. Also dass die Lehrerin aber nicht, ist noch fast die gleiche Ebene gewesen. Es ist weniger Hierarchie dazwischen. Mhm. Aber die Zugänge sind im Prinzip die gleichen. Es sind die gleichen Übungen und es ist die gleiche Lehre, ja, das ist schon sehr wichtig. Die Frage ist einfach ein bisschen, wie wird es interpretiert und wie
wendet man es an, was sind Bedürfnisse, oder? Buddhismus heisst ja auch, dass du achtsam wirst, dass du lernst erkennen, was ist schädlich an deiner Verhaltensweise und was ist förderlich, oder? Und dass du eine Selbsterkenntnis hast. Und dort sind ja Bedürfnisse ein bisschen verschieden, oder? Es zum Beispiel auch an der Vorstellung, was dir das einem soll bringen, dort habe ich manchmal auch einen Unterschied. Also, ich muss vielleicht noch sagen, ich habe lange nur Kurs für Frauen gegeben. Das ist erst seit, also immer auch manchmal noch für Männer, seit ein paar Jahren sind nicht die Hälfte, aber etwa 44% sind auch für Männer offen. Wobei, wahrscheinlich ist mein Ruf auch so, dass ich für Frauen unterrichte. Es kommen immer mehr, viel mehr Frauen. Also fast in allen Kursen, oder? Also ich habe ja sowieso das Gefühl, auch wenn ich in Kurs gehe, es hat tendenziell viel mehr Frauen als Männer. Also Männer stellen sich selber irgendwie viel weniger auf die Art. Nein, das hat verschiedene Gründe. Oder in Asien sind mehr Männer, ist es mehr etwas gesehen, was Männer gemacht haben. Es hat einfach Status gegeben. Es ist einfach, das ist zum Beispiel auch eine Tatsache, dass dort, wo Status und Geld zu holen ist, und gibt es einfach mehr Männer. Gesamtgesellschaftlich also gesehen, bei uns oder? die Stille keinen Status hat, ist es eigentlich ein mehr Meditation weibliches ist so Ding, in oder? der Ecke von Yoga und früher noch vom Kiffen, also überhaupt nicht wichtig, oder? Du machst es vielleicht als Hobby, so ein bisschen nebenbei. Das ist sicher ein Grund, warum es mehr Frauen hat. Es ist auch nicht, meistens ist es ja auch nicht ein Weg, wo du kannst etwas viel erreichen, oder? Es ist manchmal, du Ja, machst, der Leuchtung. ja, der Leuchtung, aber das ist ja nicht das Ziel, wo einen Status gibt in dem Sinn, oder wo überhaupt, das ist ja ein völlig auch spekulatives Ziel, oder? So, also, es ist nicht wie, du kannst dann mal Arzt werden, oder du bist der Leiter davon, oder so. Also das ist sicher, und andererseits in Japan zum Beispiel, dass dort wissen einfach alle, dass Meditieren, das bringt dir etwas, oder? Auch einen Vorteil im Beruf, du bist einfach stabiler und so weiter, oder? Das andere ein bei uns so, es hat einen guten Ruf, Meditation, aber das ist, ein Grund ist sicher da, oder? Du kannst wieder Geld noch, es ist auch immer noch Pioniersache. Du kannst nicht reich werden als Meditationslehrer. Du kannst froh sein, wenn du davon leben einigermaßen, oder? Also es ist nicht etwas, wo... Du hast vorher noch angesetzt und ich habe dich, glaube ich, unterbrochen zu, was ein bisschen die Unterschiede sind. Ja, genau. Und ich möchte nicht unbedingt sagen, nur Männer und Frauen, sondern vielleicht, wenn man es modern sagen, Leute, die sich weiblich identifizieren oder männlich identifizieren. So sagen. Ja, also einfach, aber jetzt ist jetzt schon die Erfahrung, es ist zum Beispiel noch wichtig, genau, was ist das Bedürfnis, oder? Für Frauen ist sehr stark Bezogenheit, Beziehungen wichtig. Und man will eigentlich nicht raus aus diesen Beziehungen, sondern man will das können besser leben. Oder auch weniger Opfer sein, oder also, aber, besser können mit dem Alltag umgehen, oder? Und für Männer ist es in meiner Erfahrung mehr das Ding, rausgehen, irgendwo in die Einsamkeit. Erleuchtung ist irgendwie allein irgendwo auf dem Berg oben. Und dann weiss man alles so. Das ist also das ist tendenziell, ist mir das aufgefallen im Gespräch, dass die Vision, was eigentlich das Ziel soll sein von dem Meditieren, aber anders, ein bisschen anders ist, oder? Und dass man Frauen, aber über Beziehungen muss man nicht so viel erzählen. Das ist sowieso klar, dass man nicht, dass alles abhängig entsteht. Das ist als Frau viel klarer, oder hat man viel mehr erfahren, schon nur körperlich, dass man menstruiert und so weiter. Man kann sich gar nicht so abtrennen vom Körper, oder? Es ist klar, dass es abhängig ist, oder dass man abhängig ist von anderen. Also da sprichst du jetzt eines der Kernkonzepte von der buddhistischen Lehre, die Leerheit, also dass alles, dass nichts eigentlich aus in sich raus entsteht, und
Du kannst auf nichts, ja, das ist eine Kernerkenntnis, die abhängige Entstehung und dass es keinen festen Kern gibt letztendlich, wie bei einer Zwiebel, wo einfach die Hülle nachher weg sind, der ist nicht mehr da. Oder? Also sind eigentlich die Frauen uns Männer einen Schritt voraus, würdest du Da fast ist sagen? eigentlich ein Vorteil, das musst du den Frauen nicht so gross erklären, oder? Was nachher wieder, und bei Männern ist ja manchmal ein bisschen das Leiden an der Einsamkeit. Ich meine, das haben die Frauen zum Teil auch, aber das Leiden an der Einsamkeit oder man muss alles im Griff haben, oder? Mhm. Oder die Angst, dass man Kontrolle verliert, würde ich jetzt sagen, ist bei den Männern grösser, dass man sich da einfach mal einlädt auf so etwas. Mhm. Und das, was nachher auch noch ein Folge davon ist dass die Lehre vom Ich, oder? Dass es nicht Ich wichtig ist, oder? Dass eigentlich ein Ich, also da gibt's ja ganz viele Interpretationen. Was ist deine? Das ist ja zuerst einmal wichtig, es geht ja darum, dass du nicht ego-fixiert bist, oder? Und das sind Frauen in der Regel ja auch weniger. Sie sind eher zu fest auf andere bezogen. Es geht mal mehr darum, überhaupt bei sich anzukommen. Mhm. Was ist eigentlich meine Erfahrung? Und nicht, was sagen die anderen, was ich sein sollte. Weil das ist lang gemacht worden in der Gesellschaft. Die Ärzte haben erzählt, wie eine Frau sein sollte, oder die Pfarrer. Also das ist ja dort auch ein Unterschied, oder? Und auch Buddha ist ja ein Prinz gewesen, das sind ja Männer mit sehr starkem Ego, oder? Wo einen grossen Status hatten, dann musst du das dämpfen, oder? Und merken, das ist eben nur eine Zuschreibung. Das ist zum Beispiel auch ein bisschen anders. Bei der Frau musst du eher noch ein bisschen Selbstwertgefühl und Selbstvertrauen stärken. Also, wo durch die Meditation wird das ja gestärkt, eigentlich, oder? Jetzt, die eigene Mitte finden, oder? Mhm. Oder, sich als Subjekt erfahren, von der Erfahrung, oder? Und noch etwas ist mir in den Sinn gekommen, das ist noch interessant, Tara ist ja jetzt auch noch ein weibliches Vorbild als Buddha, als eine erleuchtete Frau. Genau. Und es ist einfach interessant, dass in jedem Kurs, wo Männer dabei sind, kommt sicher einer im Einzelgespräch und fragt, warum, und die Tara ist ja so indisch angelegt, so leicht, siehst den Busen und so, oder? Und ist sehr sinnlich, also schöner Busen und ist weibliche Formen, oder? Und es kommt in jedem Kurs sicher einmal fragen, warum ist sie so angelegt? Und das macht mich an. Also das Problem ist, dass das erotisiert, oder? Mhm. Und das höre ich jetzt von Frauen eigentlich nie. Auch wenn Lesben dabei sind übrigens, oder? Mhm. Das ist zum Beispiel auch sicher ein Unterschied, dass für einen Mann das nochmal anders ist, wenn du ein spirituelles Vorbild hast im weiblichen Geschlecht, dass das mit der Erotik irgendwie kommt. Weil das als Mann ja auch eher gelernt hast, dass Frau quasi ein erotisches Objekt ist und nicht gelernt hast, dass es ein spirituelles Objekt ist, wo das eigentlich nicht um die Erotik geht, primär auf jeden Fall. Mhm. Das ist zum Beispiel etwas, was mir auffällt. Mhm. Andererseits ist es in Tibet, ist Tara-Praxis überhaupt nicht eine Frauenpraxis gewesen. Das haben die Mönche genauso gemacht, oder? Ich möchte gerne dann noch ein bisschen tiefer auf die Tara-Praxis eingehen. Ja. Was mich vielleicht auch noch wundern würde, du bist ja Mutter. Ja. Wie hat die Mutterschaft so deinen ganzen Blick auf deine Praxis, aber vielleicht auch auf die Praxis allgemein verändert? Sehr viel. Das habe ich da ein kleines Essay geschrieben. Das heisst? Mütter-Kinder-Alltag, der schnelle Weg zum Erwachen. Also, kurz und bündig. Also, es ist für mich eigentlich gewesen, es stellt alles auf den Kopf, oder? Von der Lehre her ist ja die Mutter das Gegenstück vom Mönch, oder? Traditionell, oder? Und wenn du Geschichten liest, früher im Buddhismus, sind die Männer gefeiert worden, die ihre Familie verlassen, oder die kleinen Kinder. Also einfach, das ist wie, du bist jetzt der Pol, der eigentlich Samsara bedeutet, in den traditionellen Text, oder? Sowieso schon als Frau, bist irgendwie in diesem Ecke. Also so im Kreislauf vom ewigen Leiden, von der Wiederholung. Was ja, und da, wo du weg musst. Aber
Die Männer können ja nur weg, als Mutter. Und dann ist ja noch die Geschichte vom Buddha selber, wie sie verliefert hat. Da ist ja weg, als die Mutter das Kind bekommen hat. Buchstäblich, dann ist er davon, oder? Das ist ja für eine Frau völlig umgekehrt, ist völlig anders. Du willst ja nicht weg. Wenn du das Kind geboren hast, dann willst du jetzt da bleiben, oder? Und das ist eine völlig andere Perspektive, oder? Und dann habe ich auch, es hat eigentlich, aber dort ist dann nochmal klarer, es gibt praktisch keine Geschichten, positive von, wie man das jetzt macht, oder? Als Mutter, was das jetzt für eine Praxis ist. Was zwar immer wieder dann gesagt wird, ist, aber das Mitgefühl soll man so lernen sein wie eine Mutter zu ihrem Kind, oder? Das ist ja dann eingeflossen in die Lehre, oder? Gerade beim Mitgefühl. Und das ist für mich nachher auch ganz wichtig geworden. Ich habe das Gefühl gehabt, vorher ist das einfach Theorie gewesen, aber jetzt ist es Praxis. Also was ich für das Kind mache, das ist ja absolut Bodhisattva. Also ich mache fraglos. Stehe ich auf, ob schon ich müde bin und so weiter. Und ich will nur das Allerbeste für das Kind. Und das wird ja buchstäblich noch von meinem Körper genährt, oder? Das überlebt wegen meiner Milch und so weiter. Also es ist für mich dort sehr wichtig gewesen. Für mich ist eigentlich der auch klar, also ich habe einfach viel von der theoretischen Lehre eigentlich wie praktisch erfahren und können anwenden. Aber nicht in einem, wie soll man das, nicht in einem idealen, in einem grenzenlosen Feld, sondern in einem kleineren Feld, oder? Aber auch für mich ist natürlich noch sehr wichtig geworden, die Zeit war knapp gewesen, wo man einfach frei ist, oder? Und durch meinen Mann, der ja auch Buddhist ist und ein Bedürfnis hat nach Meditation, haben wir uns schon abwechseln und dann auch verstanden, dass man das Bedürfnis auch hat, oder? Und das ist für mich dann auch sehr wichtig geworden, die Zeit ist sehr kostbar, die man hat für die Meditation und die Übungen, oder? Und dann ist für mich sehr viel wichtiger geworden, was ist denn wirklich wichtig, oder? Und da ist einfach auch klar geworden, gewisse, ganze Lehre über die Leerheit, hochphilosophisch, ist nicht unbedingt das, was mir jetzt einfach viel hilft, sondern Basics ist genug, oder? Also was ist denn für dich dort wirklich wichtig geworden? Also dann ist sicher mal wichtig geworden, dass es wichtig ist, dass man Zeiten hat, überhaupt fürs Meditieren und dann nicht einfach so ein bisschen rumsömelt, sondern wirklich ernsthaft mal das. Also, dass ich es viel ernster genommen habe, oder? Und auch gemacht habe. Ja, aber mir sind eigentlich mehr Grundlagen, habe ich gemerkt, wie wichtig die sind, oder? Also, Körperwahrnehmung und, also die Satipatthana, ich weiss nicht, ob das gläubig ist. Ich kenne es, aber vielleicht nicht alle Zuhörenden. Also, die 4 Grundlagen vor Achtsamkeit, das sehr wichtige, dass das sehr hilfreich ist. Einfach das Check-in von Körpergespüren, Gefühl wahrnehmen, was ist jetzt gerade? Und ohne irgendwie etwas daraus zu machen, sondern einfach die Wahrnehmung schulen, die Achtsamkeit schulen in dem. Auch als Mutter das im Alltag anwenden, ist dort nochmal viel wichtiger geworden, oder? Also weniger Trennung zwischen formeller Sitzpraxis und dem Rest? Einerseits das und andererseits, wie wichtig es ist, dass man aber auch formelle Zeiten hat, wo man aus der Rolle raus, aus der Mutterrolle raus, wo man Ruhe hat. Oder? Wie wichtig, also beides. Ja. Das ist auch aber ganz wichtig geworden. Und jetzt bei den Tibetern, dann bin ich aber eigentlich, dann habe ich fast mehr in dem Sinn eigentlich Vipassana oder Shamatha eigentlich auch praktiziert und ein bisschen weniger Philosophie und Gottheiten-Yoga. Im tibetischen Buddhismus ist ja viel aber wir kommen ja noch zur Tara-Praxis, oder wo man
transzendente Buddhas hat. Und dann ist es ein ganzer Ablauf von Meditation, eigentlich eine geführte Praxis. Ja. Und ja, und halt auch wie machbar das halt eben ist. Zum Beispiel gewaltfrei, wo das Kind grösser wird. Es fängt erst schon im Sandkasten an, oder? Wie lernst du einem Kind, sich gewaltfrei zu wehren, zum Beispiel, oder? Also, das ist dann zum Teil schon jetzt da ganz praktische Situationen gegeben, wo ich mir schon überlegen musste, was mache ich jetzt? Oder? Ist eigentlich nicht buddhistische Lehre, sondern eher der Ego. Ja, ich wollte einfach den Vorteil von meinem Kind und fertig, oder? Mhm. Also das ist mir nochmal schon bewusster geworden und auch gelassener sein, wenn man aber nicht alles idealerweise machen kann, oder? Oder auch sehen, wo man eigentlich noch mehr muss bedanken oder auch noch mehr muss lernen oder wo einfach auch merken, wo bin ich eben wütig, egoistisch, gierig, eifersüchtig und so weiter. Das alles ist weniger durch Mutter wie weniger zu verstecken gewesen, oder? Es ist so, oder auch beim Kind mehr zu sehen, oder? Was die drücken die Gefühle, die sogenannten Geistesgifte einfach aus. Ich will jetzt und fertig und jetzt und sofort und ja hauen und speuzen und ginken und bissen. Wenn du ihnen nicht lernst, dass man es anders machen kann, oder? Also, das sind schon ganz praktische Situationen gewesen, wo mir auch geholfen haben, mehr Verständnis zu haben mit Fehlern bei mir und auch bei den anderen natürlich. Es ist einfach pragmatischer geworden. Mhm. Und gleichzeitig habe ich eigentlich die Ausbildung bei Silvia angefangen, wo der Kevin Firi war. Also es ist dann so parallel gegangen. Es ist eigentlich wahnsinnig, also wenn ich jetzt denke, das ist eigentlich viel zu viel gewesen, aber es hat irgendwie trotzdem gepasst, oder? Dass das zusammen können gehen. Mhm. Ich weiss jetzt nicht, wie klar das war. Ich habe es sehr klar gefunden. Gut. Vielleicht könnten wir außer du hast noch etwas zu ergänzen, aber von dem sehr praktischen jetzt vielleicht auch noch ein bisschen mehr ins, ja nicht theoretischen, aber in das, was du vorher gesagt hast, nämlich in die Tara-Praxis. Ja, vielleicht wäre es spannend, mal, wenn du einfach ganz kurz kannst sagen, wer ist denn die Tara und was verkörpert die? Es gibt ja auch verschiedene Formen von dieser Tara, die für verschiedene Sachen oder ja, also stehen. Es ist aber interessant, oder man muss vielleicht auch die Geschichte vom Buddhismus kennen, dass ab mit dem Beginn von Mahayana, so um das erste Jahrhundert herum, hat ja der Buddhismus eine grosse Wellen erlebt oder eine Entwicklung, kann man sagen. Und ab da hat es ja eine transzendente Buddha-Gestalten gegeben und auch Abbildungen von Buddha selber. Das hat es vorher auch nicht gegeben. Man hat nur die Fußabdrücke oder den Baum abgebildet, aber nicht die Figur selber. Und auch dank der griechischen, also Griechen sind ja dort in Ostindien, im Persischen Reich, hat's da Zusammenkunft, also hat's eine Begegnung gegeben von altem Indien und altem Griechenland. Und die ersten Buddha-Gestalten sind ja Statuen, die griechische Profile haben und Faltenwürfe zum Beispiel. Oder? Und dann hat man auch aber angefangen, die höchste, also Prajnaparamita, die Vollkommenheit, die zum Erleuchtung führt, die vollkommene Weisheit, hat man angefangen darzustellen als goldige Göttin, transzendent, also als Lichtgestalt. Mhm. Und nachher ist das grenzenlose Mitgefühl ist dargestellt worden als Avalokiteshvara oder Chenresi. Das ist ein Bedürfnis geworden, man will Vorbilder, die einem quasi leuchten können oder die einem den Weg zeigen können, was das als Mensch bedeutet. So ein bisschen wie Jesus zum Beispiel.
Und trotzdem, das sind ja historische eigentlich Gestalten gewesen. Da sind es eindeutig transzendente Gestalten, wobei je nach Tradition sagen so, sie haben einmal gelebt und jetzt sind es himmlische Wesen geworden. Wichtig ist einfach, dass sie verkörperte Qualitäten sind einmal in erleuchteter Form. Oder? Also ein Vorbild in dem Sinn, wo ihm zeigt, was man könnte erreichen, nicht ein Gott an sich, oder wo von ihm abgetrennt ist, sondern eigentlich Qualitäten, die man selber in sich hat, wo es darum geht, dass man die entwickelt. Und Tara ist nachher eine Begleiterin zuerst vom Buddha vom Mitgefühl. Eine weibliche Gestalt. Und ab dem 5., 6. Jahrhundert hat sie dann selber, ist sie verehrt worden als eigene Buddha-Gestalt und aber ganz besonders Erwachen in weiblicher Form ist ganz wichtig gewesen. Und sie hat eine feministische Legende, das ist ja das Unerhörte eigentlich dran, wo mir natürlich wahnsinnig Freude hatte und wo es ist eine absolute moderne Legende eigentlich. Ist die lang oder hat die Platz? Die kann ich schon kurz erzählen, weil die ist eigentlich sehr wichtig, weil das zeigt, dass im Buddhismus die Frauenfrage sehr früh da war. Oder die Frage ist sehr früh da gewesen, wie weit können die Frauen das machen? Und zu Buddhas Zeiten, da hat es ja Arhats gegeben, die Frauen waren. Da also voll erleuchtete Wesen. Samadina, da hat er gesagt, ich hätte es nicht besser sagen können. Es ist erst nachher durch auch Gesellschaften, die patriarchal war, ist das wieder verschwunden. Das ist ja das Interessante, oder? Und, aber das ist, die Legende geht so, und die ist in Tibet überliefert. Das ist ein Historiker auch gewesen, die hat im 16. Jahrhundert aufgeschrieben, Taranatha. Ist sicher schon vorher erzählt worden. Das ist schon ein Volk, also, das wird in Tibet auch so erzählt. Verschiedene Versionen, aber der Kern ist immer gleich. Tara war eine Prinzessin und sie hat sehr viel Verdienst angehäuft, indem sie ganz viel dem Buddha zu ihrer Zeit und dem Mönch ganz viele Sachen immer wieder Opfergaben gegeben hat und sich sehr verehrt hat und gross verehrt hat. Und nachher ist aber eine 1 Jahre hat sie das gemacht, also legendär. Und dann hat sie aber plötzlich einmal aber eigentlich gefunden, es bringt eigentlich nichts, wenn ich nicht selber erwache. Ich muss das selber auch machen. Und dann ist sie aber aufgefallen und dann sind aber Mönche zu ihr gekommen und haben gesagt, Tara, du bist jetzt so weit gekommen und jetzt ist der Zeitpunkt, dass du dafür betest, dass du ein Mann wärst. Und wenn du ganz gut bist, dann kannst du noch in diesem Leben zum Mann dich wandeln. Oder sonst halt im nächsten Leben. Dann kannst du ganz erwachen bis. Und dann ist aber interessant, hat sie gesagt, nein, danke, das mache ich nicht. Und hat dann einen Vortrag gehalten über die Leerheit. Und auch über die Leerheit vom Geschlecht. Und er hat einfach gesagt, es ist egal, welches Geschlecht, man kann die Erleuchtung erlangen, aber ich gelobe jetzt, das ist nach ihr Gelübde geworden, ich gelobe jetzt, dass ich immer als Frau wiedergeboren werde, bis zur Erleuchtung und auch nachher. Weil es noch keine hat. Sie gilt als die erste Frau, die Erleuchtung erlangt hat. Weil es noch keine Vorbilder gibt und einfach zum Wohl der Frauen und Männer wollte ich das machen. Und das Interessante ist, dass sie Recht bekommen hat. Sie ist dann auch erwacht und alle Buddhas haben sie gesegnet. Und am Schluss sagt man, sie ist die Mutter von allen Buddhas. Also eins mit Prajnaparamita. Also. Und das ist schon, wenn du das als Frau hörst, ist das eine super Geschichte. Ohne Wenn und Aber und sehr bestätigend. Du kannst das als Frau, weil das ist schon als Frau hast du da schon gewisse Zweifel in der geistigen Welt, weil die dermassen männlich besetzt ist. Immer noch? Ja, ich meine Gott Vater und der Geist, ja, das ist noch nicht so lange her, dass so Frauen gar nicht können studieren. Wie lange ist das her? 100 Jahre, wo die ersten, das sind aber auch noch Emanzen gewesen. Also, normal, dass Frauen studieren, ist vielleicht seit den 70er Jahren oder so.
es ist einfach wahnsinnig, es ist interessant, dass die Legende überhaupt erhalten ist und weiterverzählt wird, bis zum heutigen Tag. Und das ist jetzt ihre Qualität, ist mal als Frau Selbstvertrauen zu haben und das wirklich das Höchste zu erreichen. Also sie vertritt das geistige Prinzip im höchsten Ideal. Gleichzeitig gilt sie auch als, aber sie ist auch eine Verkörperung von der Handlungsebene von allen Buddhas. Das ist auch noch interessant. Ihr wird geschicktes Handeln zugeschrieben. Also wie kann man die gute Motivation in die Welt hineinbringen? Und vor allem die grüne Tara, wo ja nur in einem halben Lotus sitzt. Also das linke Bein angezogen, das rechte ist halb ausgestreckt. Damit sie schneller aufstehen kann. Damit sie auch in die Bewegung gehen, schnell und handeln und ja, helfen, wo immer gerufen wird. Und dort hast du natürlich schon wieder das Mutterideal, die Mutter, die immer aufspringt, oder? Aber sie ist eine Erwachte, also sie weiss damit umzugehen. Also der Handlungsaspekt ist eben das Überbringen, das Zusammenbringen von Innen- und Aussenwelt und in die Welt, also Verwirklichen ist ein ganz wichtiger Aspekt von der Tara. Dann ist sie sehr populär in Tibet, früher schon geworden, auch als Schützerin. Wunscherfüllende, also es ist ein bisschen wie Maria in der katholischen Kirche, wo da noch heute sind, ja die Marienaltar dort, wo am meisten Leute gehen beten und wo wirklich ein Anliegen haben oder Trost brauchen. So ist es eigentlich auch ein bisschen mit der Tara in Tibet. Dass man dort her ist, wenn man ganz konkret etwas braucht, selbst eine neue Waschmaschine, also haben sie jetzt noch nicht gehabt, aber goldige, also ein Dach zum Beispiel in einem Kloster, oder wenn etwas handfest so gebraucht wurde, hat man Tara-Gebet gemacht, zum Beispiel, oder? Aber auch sonst, sie ist die Schutzpatronin von Tibet, ja, Oder, nein, sie hat noch eine andere gehabt, aber einfach ein Teil ist sie gewesen. Da gibt's noch die Weiss, also sie gibt's einfach in verschiedenen Lichtfarben, sagen wir es mal so, das führt jetzt eigentlich zu weit, wenn ich da alles noch Und die haben einfach alle dann ein bisschen verschiedene Aspekte, die so gehören. Das Interessante ist noch, dass sie die grüne Tara ein Gefolge hat von 21 Taras, also die benannt sind. Jeder Buddha hat ja ein grosses Gefolge, das ist anziehend, oder? Aber da ist es benannt und es ist eigentlich wie ein Kreis von der weisen Frauen, wo man ja weiss, dass das Wissen gerade bei den indigenen Völkern, wo Frauen ja noch bessere Stellung hatten, das Wissen von den Frauen ist im Kreis weitergegeben worden, oder? Und das gegenseitig sich unterstützen, das ist übrigens so etwas, wo mir sehr aufgefallen ist, als ich ein kleines Kind hatte, wie sehr man sich gegenseitig braucht und unterstützt als junge Mütter. Man ist einfach darauf angewiesen. Und wie das immer noch funktioniert, oder? Dann ist wirklich viel Solidarität unter Frauen da. Also einfach der Kreis der Frauen. Tara hat Attribute übrigens auch von einer vorbuddhistischen Göttin. Durga, bei den Indern zum Beispiel, kann man Ähnlichkeiten finden. Auch bei den buddhistischen anderen, auch beim Chenrezig kann man Attribute von vorbuddhistischen, indischen Göttern finden. Oder? Aber sie haben eine andere Bedeutung. Aber Du hast gesagt, es geht jetzt zu weit, wenn wir all die Taras durchgehen, aber du hast 2 Bücher geschrieben zu diesem Thema, also wer sich interessiert, mit welchem soll man da, oder kannst du vielleicht sagen, wie die grüne Tara, das ist aber die Legende, wo ich die auch noch ein bisschen feministisch bis ein bisschen dissident anschaue, aber Tara Stern der freien Frauen. Das ist einfach ein Interpretation, ein Kommentar zu dieser Legende, die ich jetzt kurz erzählt habe. Oder was so typisch ist an der Stellung der Frau, eben, dass man lang dient am Ganzen, bis man überhaupt selber für sich, das ist einfach so. Und das andere, die 21 Taras, das ist im Weisheit weibliche Buddhas, das ist im Garuda Verlag vor 2 Jahren, letztes Jahr rausgekommen, das ist also das Neueste.
die 21 Taras, aber das Gefolge von den Grünen, die verschiedene Lichtfarben haben und verschiedene Aspekte vom Handeln ausdrücken, also friedlich und kraftvoll und vermehrend die 4 Buddha-Aktivitäten. Also wer da mehr möchte wissen, dann empfehlen wir das Buch. Genau. Aber kannst du vielleicht gleich noch sagen, jetzt haben wir so ein bisschen die Theorie quasi gehabt, wer die Tara ist und für was sie steht. Wie sieht denn die Tara-Praxis aus? Also eben, ich komme mehr aus dieser Vipassana-Tradition, wo du hast Satipatthana Sutta erwähnt, da gibt es nicht so Gottheiten und Visualisierungen. Nein, das nicht. Wie funktioniert das? Wie praktiziert man Meditation? Was du sonst noch kennst, wahrscheinlich vom Theravada, ist Metapraxis. Es ist eigentlich eine sehr eine ausführliche Metapraxis, könnte man ein bisschen sagen. Oder? Also Meta ist die liebende Güte? Ja, wo man eigentlich auch Glück sendet und wünscht einander. Oder was ja um eine Vorstellung ein bisschen geht, oder wo man etwas visualisiert. Und auch die tibetischen fast alle tibetischen Praxisen, die haben mit Visualisierung zu tun. Du stellst dir etwas vor, oder? Die Imaginationskraft, und das ist Mahayana übrigens, dass man sich keine Grenzen setzt in der Fantasie. Man nimmt die Fantasie dazu und pflegt gute Visionen, auch in der Erkenntnis, dass man immer irgendwelche Vorstellungen hat und aber viele auch schädliche oder pessimistische, die einem abziehen. Und hier pflegt man bewusst erhellende, aufwertende, weiterführende, positive Visualisierungen. Das ist wichtig zu wissen. Du sagst Visualisierungen, also dann stellt man sich die Tara ja alle nicht dort vor, weil ich denke immer so, wenn ich die Augen zumache, ich sehe keine Bilder. Also wahnsinnig Mühe hätte ich, glaube mir etwas zu visualisieren. Das hättest du nicht, weil es gibt Unterschiede. Gewisse musst nur einen Satz sagen und haben eine ganze Geschichte, oder? Ich bin auch eher so. Aber andere, die sehen jetzt Tara nicht, aber die spüren vielleicht ihre Qualitäten irgendwie oder die Wärme vom Herz. Also das gilt auch als Visualisieren. Ja. Oder das Visualisieren ist ja nur ein Teil, oder? Es ist ja, aber weisst, visualisieren, imaginieren, das können alle Vorstellungen, das ist eine menschliche Fähigkeit. Du kannst dir dein Velo draussen zum Beispiel vorstellen, auch wenn es nicht da ist. Oder? Aber ich sehe kein Bild. Was kommt denn, wenn du dein Velo... Das ist völlig abstrakt. Also ein Wort, oder was? Ja, ein Wort und ein Gefühl. Ah, ein Gefühl. Was kommt denn für ein Gefühl? Das ist ja noch interessant. Ja, das ist eben noch schwierig zu beschreiben, aber es ist ein Wissen von Velo und das hat irgendwie vor, aber ich sehe nichts. Du siehst jetzt nicht das rote Velo als Bild, oder so, aber das könntest du. Und wenn deine Küche... Es ist auch kein Bild. Also kannst du dir aber vorstellen. Ich kann mir es schon vorstellen. Wie sie so ist. Also du könntest sagen, wo der Schützstein ist und wo die Türen und das Fenster und so. Aber es ist alles eher ein Gefühl. Es ist nicht ein Bild, sondern auch kein Licht oder Schatten oder so. Oder? Ja, vielleicht. Oder ein Zeichen, also weißt du, so Architektur. Also, so einen Plan. Das war noch ein Plan, ja. Das war noch interessant, wie du das eigentlich... Das machst du irgendwie. Und unsere Eindrücke übrigens, weiss man, von Hirnforschung ist vor allem in Bilder gespeichert und nicht in Gedanken oder Worten. Weil die sind synthetischer, da kann man mehr speichern in einem Bild, oder? Also, das war noch interessant, was bei dir kommt, wenn du aber wenn man jetzt sagt, oder erinnere dich an die letzte Ferien oder so, oder kommt da mehr Gefühl, oder hast du träumt Nacht manchmal, wo du kannst erinnern, das ist auch mega noch so etwas. Ja, das ist einfach unterschiedlich, oder? Teile haben das. Es kann sogar sein, dass meine Erfahrung ist, dass Frauen das schneller haben, also Bilder denken. Also das könnte sein, dass es ein bisschen einen Unterschied gibt, aber es gibt auch Männer mit blühenden, also die da ganz viele Bilder sehen. Es ist aber nicht mal nur wichtig, dass du Bilder siehst, sondern es ist ja ein Ablauf, oder? Und du stellst dir zuerst Tara vor und mit ihren Qualitäten. Und dann kannst du dich einfach auf Qualitäten
ausrichten. Das ist vor allem wichtig. Oder? Natürlich ist ihre Körperhaltung hat eine gewisse Aussage, oder? Die Geste bedeuten etwas. Ganz bei sich sein, das linke Bein, Erleuchtung, das rechte Bein in der Welt handeln können. Links ist Schutz und rechts ist aber Bezogenheit und Wunscherfüllung zum Beispiel. Also es bedeutet schon etwas, die Gäste oder auch das Bild sich anzuschauen. Oder in Tibet ist das so gegangen, bei den Kindern noch heute. Jetzt schaut ihr das Bild an. Also du zeigst jetzt auf den Tanka, der da an der Wand hängt. Das Tanka, wo jetzt nicht Tara ist, sondern der Buddha von der Weisheit. Ihr schaut das Bild an und nachher macht ihr die Augen zu und jetzt probiert ihr das genau so zu sehen, wie es dort ist. Das ist echt der tibetische Zugang dazu, zu diesen Bildern sehen. Das ist schon eine Möglichkeit, wie man sich auch schulen eigentlich. Aber wichtig ist, man tut sich die Qualitäten in idealer Form vorstellen. Verbunden übrigens mit allen Buddhas, das ist nicht exklusiv nur die, sondern sie sind verbunden untereinander. Nachher sind alle Wesen, die es gibt, mit dir verbunden auch da. Und dann nimmt man Zuflucht, das kennst du auch. Also man richtet sich auf, so sie verkörpern die 3 Juwelen, Buddha, Dharma, Sangha. Und der Hauptteil ist dann eigentlich, dass aus ihrem Wasser Licht ausströmt. Grün-goldiges Licht jetzt bei der grünen Tara, wo zu dir kommt und dich ganz erfüllt und reinigt, aber auf all diesen Ebenen, Körper, Rede und Geist oder Körpergefühl und Geist, reinigt, klärt, befreit und heilt. Also Heilmeditation in dem Sinne. Und dazu ist auch das Mantra. Das ist auch noch wichtig bei diesen Buddhisten. Also bei diesen transzendenten Buddhas, die haben das sogenanntes Mantra, also Silbe, Sanskrit ist das immer. Und bei der Tara ist Taretu Resoha, also 10 Silben, wo man dazu singt oder rezitiert. Zu dieser Visualisierung, dass das Licht strömt, oder man stellt sich aber vor, wie das wäre, ich werde geheilt und befreit und gestärkt und was ich brauche, oder? Und was nachher auch noch aber ist, sie löst sich dann auf und kommt zum Scheitel und sinkt als grün-goldiger Tropfen oder Lichtball sinkt ins Herz und wird quasi ihre Essenz wird eins mit mir. Und dann löst sich mal alles auf in Leerheit. Und dann erscheint man aber wieder, so wie man jetzt ist, in Zeit und Raum, und Tara ist jetzt im Herz, oder? Mit ihren Qualitäten, und die strömen nach in die ganze Welt. Und auch da mit Wunsch verbunden, wie man möchte, dass das wirkt. Also es ist so kurz. Und da geht's jetzt tibetisch ritualisiert, das alles aufgeschrieben. Und man kann es aber auch kürzer machen und einfach, wir tun es jetzt zum Beispiel einfach anleiten als geführte Meditation, und wir haben auch eine gesungene Form davon. Also so wie die tibetischen Vorlagen sind, einfach weniger lang. Und wenn man das lernen will, bei der tibetischen Tradition ist es ja häufig so, dass man quasi so Ermächtigungen braucht. Also man fängt nicht einfach irgendwo an, sondern es gibt vorbereitende Übungen, bis man die Lehrerin sagt, jetzt bist du so weit, jetzt kannst du das machen. Wie ist das? Gibst du Kurs, wo man jetzt quasi das kann lernen kann? Oder muss man da auch zuerst es ist interessant, es geht bei den Tibetern sogenannt niederschwellige Gottheiten jetzt, oder Buddhas, wo alle können über Chenrezig ist zum Beispiel niederschwellig. Tara, jetzt auch so wie wir es machen, da gibt es auch noch verschiedene Formen von der Praxis. Und die wir jetzt machen, mit sich vor sich vorstellen und so weiter, die können alle machen. Also das ist, die Erlaubnis ist da vom Lehrer, von der Silvia, vom tibetischen Lehrer.
Und es gibt verschiedene Formen von Ermächtigung. Wenn das jemand Autorisiertes anleitet, dann gilt sozusagen die erste Anleitung als Übertragung, oder? Und die Übertragung gilt eigentlich vor allem, dass es noch wirkt, oder? Es ist auch noch ein bisschen magisches Denken dabei, oder so. Aber es ist auch so, dass ich und auch Silvia manchmal schon Einweihungen geben, traditionelle. Da hat mir mein Lama das gesagt, wie das geht. Aber das ist selten und das passt nicht so ganz in unsere Kultur, oder? Es ist einfach, wenn man das wirklich mal traditionell will, hat das schon eine Kraft natürlich, aber man muss ein bisschen verstehen, was es bedeutet, sonst ist es einfach zu viel Fremdes in dem Sinn, wo nicht wirklich in die Richtung führt, wo man eigentlich will. Das ist so meine Erfahrung auch gewesen, oder? Ich glaube, es gibt noch sehr viel zu diskutieren und zu lernen über Tara. Ja, das schon. Die ist endlos. Ich lerne das ja schon seit über 20 Jahren, oder? Und es ist echt nie langweilig, oder? Auch dir nicht? Ob schon immer wieder die gleichen. Ja, es ist wie das Meditieren. Du machst ja immer die gleichen Übungen. Es ist nicht, es ist ja, es ist ja immer wieder neu, wenn man dann. Das ist auch das Faszinierende daran, dass es immer wieder das Gleiche ist und doch neu. Vertraut und neu. Das finde ich auch das Faszinierende an den buddhistischen Übungen und an den Wiederholungen, die man da macht. Da merkt man, wie man sich ändert selber. Ja. Eben, es gibt noch viel und ich glaube, wir kommen da nicht bis wirklich in die Tiefe, für das ist die Zeit zu kurz, aber es hat noch einen Aspekt, den du im Vorgespräch gesagt hast, wo dir auch wichtig ist, und eben, es ist ja darum gegangen, jetzt, dass die Tara auch wirkt, in die Welt hineinwirkt. Ja. Und du hast gesagt, die Tara und Umweltkrise sind auch noch ein Aspekt, der dir wichtig ist. Also wie geht das zusammen und was ist dir da wichtig? Das ist schon mal die Qualität, die man ja mehr quasi lehrt. Wie bringst du die gute Absicht in die Welt? Das ist ja schon mal ein Thema, auch gerade in der Klimakrise. Alle wetten eigentlich, dass die Welt nicht kaputt geht und dass man friedlich leben kann. Das ist eigentlich ein allgemeiner Wunsch. Aber wenn es darum geht, was heisst das jetzt ganz konkret in meinem Leben, dann merken wir ja alle, dass wir dort einfach auch Widersprüche haben und dass es nicht so einfach ist, auch gleiche Meinung zu sein, oder? Es gibt ja viele, es sind ja nicht alle gleicher Meinung, was jetzt das Richtige wäre, was man macht, oder? Also die Umsetzung ist ja die Herausforderung. Und wichtig finde, also das ist mal ein Aspekt bei der Tara und das ist auch meine Erfahrung von Tara-Praxis, sie führt dich nicht so in die Versenkung, in die Tiefe, wie andere Meditationstechniken, sondern sie hilft dir im Alltag, aber mehr können so handeln, wie dein Herz eigentlich will, oder? Also wie du das eigentlich willst, oder? Also feiger zu werden, das so zu beherzigen. Also das finde ich schon, das hat einen Effekt. Und das andere ist noch, sie ist ja grün. Und es gibt eigentlich aus der Tradition keine wirkliche Erklärung, warum sie grün ist, außer dass sie zu einer Buddha-Familie gehört, die eben grün dazugehört, oder? Aber das grüne Licht, und wenn man mit einer Visualisierung schafft, jetzt so wie im Garten, wenn so die Sonne drin leuchtet, das ist ja unsere Welt, das ist ja das, was wir auch so zu bewahren gilt. Von dem sind wir völlig abhängig, dass die Pflanzen Photosynthese betreiben und das Abfallprodukt oder das Nebenprodukt von der Photosynthese ist ja der Sauerstoff, was die Pflanze nicht braucht und in die Umwelt abgeht und dadurch sind wir ja überhaupt lebensfähiger, oder sind wir erst entstanden. Bäume sind 100-mal älter als Menschen. Und also, wenn die Bäume nicht mehr sind, dort, was nicht grün ist, können Menschen kaum überleben. Wüste oder Eis und so. Also dort, was grün ist aber auch Lebensqualität. Dort gibt es genug Sonne, genug Schatten, genug Feuchtigkeit, genug Wärme. Es gibt Nahrung, es gibt Schutz. Also in dem Sinn finde ich, ja, es gibt da
Meine andere Lehrerin, Zildri Maliones, hat es auf Englisch gesagt, Tara is an activist, she is green, she is feminist, she is an activist. Also, sie gehört eigentlich alles zu ihr dazu, ist echt sehr modern. Mhm. Und also das Grün, finde ich, ist sehr stark. Die Wertschätzung auch von dem Gewordenen, oder nicht die Spaltung zu machen. Geist ist gut und das Materie ist niedrig oder schlecht oder zu vernachlässigen oder so, sondern beides gehört zusammen. Das ist sehr stark. Was ich überhaupt aus der buddhistischen Lehre lehre, aber glaube bei der Tara besonders. Und auch, wenn du die buddhistische Lehre anschaust, ich meine, Buddha ist auf der Erde erwacht und nicht irgendwo abgehoben im Himmel. Er hat ja gesagt am Schluss, die Erde ist meine Zeugin. Oder? Also, er ist unter einem Baum erwacht, er ist in ein Heim gegangen eigentlich. Und das ist ja sehr stark, auch seine Botschaft, die Wertschätzung von dem, was da ist. Und das nicht zu missachten, oder? Achtsam sein mit dem, was da ist, eine gute Beziehung herstellen. Um das geht's eigentlich. Das ist eigentlich der Kern von meiner Botschaft, auch wenn ich lehre, dass es echt darum geht. Meditation ist Beziehungspflege mit sich, dass man lernt, achtsam mit sich und mit anderen und mit der Situation umgehen, aber auch mit der Natur. Und was ich auch finde, was ich vom Buddhismus lehre, oder Meditationsretreats sind ja, sage ich heute, nachhaltig im Sinn auch von, es ist eine Freizeitbeschäftigung, wo du wenig Ressourcen verbrauchst, oder? Gut, es gibt Leute, die fliegen um die ganze Welt, um Ja, Meditationsretreat. dort muss man sich schon fragen, ist das nötig, oder? Ja, das muss man sich dann auch fragen. Und heute kannst du ja online zum Glück, gut, bei online musst du auch fragen, wer zahlt dort eigentlich den Preis, oder? Aber gleich, also ich finde es schon wichtig, dass man auch schaut, was, ist das wichtig, dass ich jetzt den Flug mache, oder? Mhm. Ich bin da nicht so, also ich fliege selber nicht mehr, zum Beispiel. Also ich bin auch, ja, ich kann jetzt eigentlich auch nicht mehr auf Amerika, aber ich will auch nicht mehr im Moment. Also da muss man sich schon fragen, oder, wie viel Ressourcen. Aber gleich, ein Retreat lernst du eigentlich mit weniger Ressourcen umgehen. Mhm. Du lernst Bedürfnisse ab. Also du lernst vor allem in einem Retreat, wenn du merkst, es geht mir eigentlich jetzt gut, oder es ist gut, wenn so erfüllte Momente sind, dann merkst du, das Glück kommt ja nicht von außen so fest, sondern es geht ja um die Haltung zu dem, was da ist. Das finde ich das Wichtige an der ganzen buddhistischen Bewegung, dass man auch lernt, Bedürfnisse nicht so sehr vom Aussen her materiell zu befriedigen, sondern mit dem sein, was da ist, oder? Was es schon gibt. Mhm. Wenn du seit den 1970er Jahren eigentlich Aktivistin bist, dann wirst du wahrscheinlich auch den einen oder anderen Rückschlag erlebt haben in diesem Aktivismus. Ja. Und ich habe so das Gefühl, manchmal bei der Umwelt, da sieht man auch wahnsinnig viele Rückschläge, oder? Ja, das ist wahr. Hilft es einem auch mit dem umgehen? Ich meine, das steht heute gerade in der Zeitung, schon 1940 ist gewarnt worden vor der Erderwärmung. Natürlich. Ich meine, in den 70er Jahren haben wir ja, ich bin ja ins Tessin von der Uni aus, als Gruppe sind wir, um das zu leben, was wir propagieren, oder? Mit sehr hohen Idealen. Natürlich hat es sehr viel Rückschlag gegeben, schon dort im Tessin zu merken, vor allem auch bei sich selber, die Widersprüche bei sich selber zu merken, dass man das nicht so einfach umsetzen kann. Oder, ich habe schon nur so ein gescheites Buch, ein buddhistisches Buch zu lesen, wäre doch jetzt besser, aber ich schaue jetzt den Krimi lieber, oder? Es fängt schon bei so Sachen an. Warum eigentlich? Mhm. Oder beim Essen, oder? Also ich esse jetzt schon lange kein Fleisch mehr, es ist auch nicht etwas, wo ich muss verzichten, aber es ist ja beim Essen zum Teil auch so, oder beim Wohnen, wir wissen einfach, wenn ich in der Schweiz so lebe, wie ich lebe, verbrauche ich eigentlich zu viel, oder? Wenn das alle so möchten, oder? Ja, was mir der Buddhismus hilft bei den Rückschlägen, ist einfach zu merken, ich sehe nur eine Sicht, oder ich sehe nicht alles. Und je älter ich werde, ich meine, wieso ist jetzt der Krieg nötig
Ukraine, weißt? Das sind so, es ist ja ein massiver Rückschlag, also. Und auch, also die Gewaltfreiheit, also Gewaltlosigkeit sehr rüttelt. Also ich würde mich auch verteidigen wahrscheinlich. Also wenn würde ich gewalttätig werden, oder? Das sind dann schon Fragen, die ich mir jetzt zum Glück nicht so muss stellen. Ich kann mir das erlauben, friedfertig zu ziehen, weil ich auch genug Wohlstand habe und so weiter. Aber das ist auch ein Rückschlag aus der Welt, also vielleicht das immer wieder zu hören. Es scheint einfach, wie Buddha gesagt hat, du kannst die Welt nicht besser machen, du kannst nur dich ändern. Also mit dem gelassener umgehen, das sind sicher die Rückschläge, die mir geholfen haben, aber Zuversicht habe ich eigentlich nicht verloren und die ist eher gestärkt worden. Ich habe das Gefühl, meine Beschäftigung, also jetzt so auf meine Art mit dem Buddhismus, also ich habe schon dissidenter werden und feministischer werden, sonst hätte ich könnte asiatischen Buddhismus zum Teil überhaupt nicht vertreten, weißt? Wie der gelebt wird in gewissen Orten. Aber wie ich ihn verstanden habe, gibt er mir sehr viel Boden mit diesen wahnsinnigen also mit diesen Krisen einfach auch, einfach an denen nicht zu verzweifeln, oder? Also irgendwie, ja, und sterben werde ich sowieso auch, oder? Also vergänglich sind wir ja alle, oder? Das ist ja etwas, wo wichtig ist, dass man es nicht ausklammert. Das ist einfach, es geht einfach nicht immer gleich weiter. Es ist einfach, ich kann die anderen Leute nicht ändern. Also mir hilft sicher, gerade auch die Beschäftigung mit der Tara, einfach zu verstehen, es gibt einfach sehr viele verschiedene Lebensentwürfe, Bedürfnisse. Ich verstehe viele eigentlich nicht, oder? Aber ich lehre einfach nicht dagegen einfach anzukämpfen. Das ist vielleicht noch ein wichtiger Punkt jetzt so mit der Klimakrise. Es ist mir schon sehr wichtig, dass wir da irgendwie noch Kurve bekommen oder einen Beitrag zu leisten. Ich meinte einfach, es geht nicht mehr über Findbilder. Es geht nur, was echt der Buddha gelehrt hat, indem man kann es nur zusammenlösen. Man muss einen Konsens finden, wo alle können, also alle ist ja vielleicht übertrieben, aber wo eine Mehrheit kann dahinter stehen. Ich glaube nicht, dass man es über Kampf kann lösen. Da gibt es Opposition und dann wird es politisch und am Ding vorbei. Oder? Also das finde ich noch ein wichtiger Punkt, dass man das Verständnis für so viel Verschiedenartigkeit können aufbringen und die nicht einfach zu verteufeln, die jetzt eine völlig andere Sicht haben, die sagen, dieses Klima ist ja gar kein Problem. Oder? Im Gegenteil, jetzt können wir da länger ernten, das ist ja besser für uns in der Schweiz. Also, es gibt ja alle möglichen Sichtweisen. Es ist noch interessant, im letzten Tagesanzeiger-Magazin hat sich ja ein Klimaaktivist mit einem SVPler zusammengesetzt, im Wallis. Ich weiss nicht, ob das das finde ich zum Beispiel ganz wichtig, die überhaupt irgendwie verstehen, wie jemand zu seiner anderen Meinung kommt, oder? Und das Gemeinsame finden, also die gemeinsame Ebene nicht verlieren. Da hilft mir sicher eine Praxis vom Buddhismus und die Rückschläge, dass man das einfach nicht kann. Ich kann nur einfach so gut machen, wie ich es kann und ich kann die Welt nicht retten. Genau, das habe ich mir da aufgeschrieben. Man kann die Welt nicht ändern, man kann nur sich ändern. Wenn man das als
Schlusswort nehmen? Oder gibt es noch irgendetwas, was ich dich nicht gefragt habe, wo du sagst, oh, das müsste jetzt unbedingt auch noch auf die Aufnahme? Ich habe das Gefühl, das ist schon gut jetzt. Oder? Es ist ja nie fertig. Eben, es ist nie fertig. Es ist immer gut, wenn es noch offene Fragen gibt, dann geht es ja weiter, oder? Das ist so. Jetzt, wenn Zuhörerinnen und Zuhörer dich möchten quasi kennenlernen, respektive vielleicht erfahren, was du lehrst, wo findet man Informationen zu dir? Ja, also heute ja im Internet unser Zentrum da am besten www.budazolikon, weiss man wie schreiben, budazolikon.ch, und heute findet man mich auch schon beim Namen im Internet wahrscheinlich, Sabine Hayo-Kalf, findet man sicher das auch. Und ich tue in der Schweiz und in Deutschland vor allem unterrichten, in der Schweiz im Felsentor 2-mal im Jahr. Weisse und grüne Tara und auch einfach meditieren übrigens, ohne Tara mache ich. Und also im Felsentor, im Beatenberg einmal im Jahr und am Kientaler Hof. Kiental. Und sonst noch in Deutschland, ja. Berlin, jetzt gerade nächste Woche. Stadtretreat in Berlin. Und bei Bremen auch noch. Ja, einfach. Genau, deine Bücher haben wir erwähnt. Ich werde sicher eben auf deine Website verlinken. Genau. Dann, Sabine, danke ich dir ganz, ganz herzlich, dass du dir Zeit genommen hast für das Gespräch. Ja, ich danke dir fürs Fragen und Zuhören und das Interesse. Das ist sehr schön. Freut mich. Danke vielmals. Das war Meditationsszene Schweiz, ein Podcast von mir, Lukas Wittmer. Danke fürs Zuhören. Ich freue mich über Rückmeldungen. Die Angaben findest du auf meiner Website www.meditationsszene.ch. Für diesen Podcast super wertvoll sind persönliche Weiterempfehlungen. Wenn du jemanden kennst, der von diesem Inhalt profitieren könnte. Und dann natürlich auch Bewertungen, dort, wo du deinen Podcast hörst. Eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal.